Diese zu erwerbende gut gepflegte Vierzimmer-Doppelhaushälfte liegt in Zwenkau. Das im Jahr 1996 erbaute Haus wird über eine Ölzentralheizung beheizt. Das Objekt verfügt über einen Garagenparkplatz. Es hat 3 Schlafzimmer und 2 Badezimmer. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 306 Quadratmetern bietet das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 146 Quadratmetern. Das Haus steht für 195.900 € zum Verkauf. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.